wir uns doch gleich hier, oder? Ja. Ah, is des alles schee schun dekoriert, gell? Ja, des is schee. Oh, jetzt hab ich Hunger. So, grüß Gott, die Herrschaften. Grüß Gott. Darf ich schon was zum Trinken bringen? Ja, ich hätt gern zuerst einmal ein Bier. Ein Bier, gern. Ein dunkles, ein weiße, ein dunkle Weiße, ein helles, ein Pils, ein Indian Pale Ale, ein Zwickel, ein Bock, ein Doppelbock. Einfach ein helles. Bio, gluten- oder alkoholfrei? Ein Bier. Bitte einfach nur ein Bier. Ja, Sie müssen mir schon sagen, was Sie wollen. Ja, nachher nemm ich des da. Das Weihnachtsfestbier, ja. Ja. Sehr gerne. Und die Gattin? Ein Glasl Wasser. Mit oder ohne Kohlensäure? Stilles, ein stilles, einfach ein stilles von der Leitung. Und wenn Sie uns dann noch die Speiskarten bringen datten. Ja, Speiskarten gern. Die hätt man dann als App zum Downloaden fürs Handy, auf der Website, am Tablet, am Touchscreen zum selber bestellen oder analog. Einfach eine zum In-die-Hand-Nehmen wär net schlecht. Zwei analoge Speisekarten. Sag einmal, geht's noch? Was ist denn da los? So, dann haben wir einmal das Weihnachtsfestbier und einmal ein stilles Wasser. Haben wir schon was ausgesucht? Ja, wir hätten beide das Weihnachtsgansel, bitte. Weihnachtsgansel, sehr gerne. Ein Bio-Weihnachtsgansel oder ein konventionelle, ein Halberts oder ein Viertels, mit Semiknödel oder Kartoffelknödel, mit oder ohne Blau. Können wir's nicht einfach so haben, wie's da drin steht? Die Auswählerei da, die dauernde, das macht einen ja ganz deppert. Ja mei, wir stellen uns halt auf den Zeitgeist ein. Ja, in der Gastronomie, wenn man heutzutage nicht flexibel ist, gell? Verstehen Sie? Nein, das verstehen wir schon. Aber wir möchten es einfach nur so, wie's da drin steht. Weihnachtsgansel gern, zweimal, Standard. Fertig bist du heute. So, die Herrschaften wollten zahlen, gell? Ja. Da war die Rechnung. Och, wie hätten Se's denn gern? Mit Kreditkarte, Girocard, PayPal, Handy oder gleich in bar? Einzeln oder auf Raten, Münzgeld oder Scheine, mit oder ohne Trinkgeld? Ja, okay. Frau Brunner. Einfach in bar.